Good morning guys, nandito po kami sa garden para i-enjoy yung aming breakfast. Kwentuhan habang kumakain at nagpapaaraw. Maya-maya lang ay kinuha ni Ma'am Shi ang kanyang book at nagpaaraw din habang nagbabasa. Si Ma'am Shi sumasayaw. Si Istat ko na ba? Hindi na? Padala ako ni Ma'am Shi ng lavender at saka salbay daw para sa aking ubo. Oh. Diba? Sarap nung may Ma'am Shi na nag-aalaga ba? Oh. Padala niya ako ng Yan ang rose ni Ma'am Shi, guys. Yan yung kanyang halaman. Yan pa, ito yung kanyang rose. Ang dami na. Ayan. And lavender. Look at the lavender, guys. Oh, ang dami. Tapos pinadalhan ako ni Ma'am Shi. Kasi sabi ko para mabango yung aking apartment. Ilagay ko yan sa microwave. Lagyan ko ng olive oil para sumabog yung bango niya. So, yan. Oh. Nagpack na si Ma'am Shi. Oh, nice, nice. Meron pa ditong red roses. Yan, ginapakatay ang red rose. Small roses, light pink. Schade, ne? Ja, erst davor als noch Armin noch lebt, er will das machen, aber mein Sohn wollte das nicht. Er war auch, keine Ahnung, ein Teenager, ne? Und er will das nicht, weil er hat ja Leben da, Freunde oder so. Ja, Ne? Ja. ja, und wenn ein anderer den dann praktisch einladen würde von deinen Freunden so, also Hi guys, nandito kami sa Neptune Beach. Gehen wir unten? Ja. Ist aber schön gemacht hier. ja, ich meine, Kleinen Beach. jetzt sieht man das nicht so mit, jetzt ist der trocken, der Sand, Ja. sieht man das nicht so doll mit den Die Kacke. als vorher auf der Wiese Ja. und so, da. Ja. Aber die haben das schon so, Gott sei Dank. Ah. Oh my Der God. Nichtschwimmerbereich. Ja. Dann konnte man die Ja. runter, Mhm. waren frei. Aber du siehst, das Wasser ist jetzt bis hier oben hin. Oh, ja, ist. Cool. Und da in dem Raum da hinten, da haben wir so Liegestühle und so von zu Hause, die wir da Ja. abgestellt haben, kann man gucken. Ne? Ich gehe auf jeden Fall noch schwimmen in Grevenbroich vielleicht. Ja, im Sommer, weil, ja. Kann man da auch draußen liegen? Ja, ja, die haben auch da genug Platz da zu liegen. Ne? Ja. Ich war da, ich denke 3-mal schon. Ang ganda. Oh, schön. Warte mal. Guys, dito pala nag-ano dati si Ma'am Shi. Nag-celebrate ng kanyang birthday. Tapos wala ako nun, nasa Philippines ako. So dito sila nag-party pala. Ang ganda guys. Order si Ma'am Shi ng cocktail. Wenn du so Caipirinha selber machst, ne, dann Ubos na yung kanyang ano guys. Ubos na rin yung aking kapirin niya. Ayun. May mga naliligo dun sa unahan guys. Pero kami hindi kami maligo kasi wala naman kaming dalang bathing suit. Wala kaming dala. Dumaan lang kami dito guys. Para magpaaraw. Yun. Tapos ano nga pala guys, after dito, uuwi na ako, ihatid na ako ni Ma'am Shi.
Yes, after dito po, ihahatid na ako ni Ma'am Shi. Kasi Felix is waiting for me. Tapos, yeah, we have a good time here. Kaya nag-enjoy po ako kasama si Ma'am Shi. At yun, ang sarap ng ano namin, weekend. Oh, Sunday namin ni Ma'am Shi. Ang ganda dito, guys. Hindi ko expect na meron pala nito dito. Dito siya dati nag-celebrate ng kanyang birthday dito sa Neptune Beach. Ang birthday niya. Nasa Pinas ako, kaya sabi niya, sayang talaga Lorena na wala ka, sabi niya. Kasi sabi niya nga sabi niya I was disappointed kasi nag-book nga ako ng ticket, guys. Tapos parang na-extend yata yung niya, yung date niya. Tapos tinatry ko rin na i-move yung aking flight. Guys, magbabayad ako ng like 700 euro just to yung to rebook the ticket. Kaya sabi niya wag na kasi sayang, ang laking pera niyan. Yun, nag-birthday siya na, yun, hindi nga ako kasama. Kaya medyo sabi ni Mami, ni Ma'am Shi, disappointed daw siya. So guys, sobrang enjoy po kami kagabi. Nanood kami ng concert ng, ba yun? Rock 4. So yan, pauwi na po ako, guys. See you kapag nasa bahay na po. Ayan na si Ma'am Shi. Malalim ang tubig today. I'm vlogging. Ang ganda, oh. Medyo na ako, guys. Medyo nahilo ako sa alcohol. Di alcohol lang samsag. Hello. Ich habe jetzt gemerkt. Haben Sie Probleme mit Alkohol? Medyo nahilo na ako, guys, sa alcohol. Ich trinke aus meine Kapi. Ich trinke aus meine Kapi. Ja, natürlich. Aber so teuer ist das nicht. Dabei. Ito po dito maglaro, guys, ng water ball. Ano ba yun? Basta water ball. May nagsiswimming dun sa unahan. O, dalawa. Das bestimmt Fisch auch da, oder? Ay, der big fish, ja. Aber da auf dem Stück, da liegen im Sommer immer Leute, ne? Ja. Da kommt noch. Ich denke, in der Juni wird hier voll. Ja. Wenn irgendwann, wenn jetzt längere Zeit trocken ist, dann wird das Wasser ja auch weniger. Aber das Ja. dauert eben. Ja. Nächste Woche ist wieder Regen. Eben, ne? Ay. Ja, ab Ulan na Donnerstag. naman next week, guys. Donnerstag bleibt erstmal trocken. Weißt du, was das hier ist? Kastanien? Walnuss. Guck mal, es gibt schon Frucht. Da sind schon Früchte drin. Ja, Walnuts, guys. Walnuts. May na siya, may bunga na siya. Ich habe hier schon eine da. Oh, ich habe zu Hause, wer ist das? Was ist das? Kastanien. Esskastanien. Ja, look, Es Esskastanien. gibt ja Esskastanien, die anderen heißen Rosskastanien. Ich weiß nicht, aber Kastanien, wir haben das geflogen, da in Bitburg, aber wir haben ja nichts gegessen. Da liegt nur da im Keller. Hier haben wir alles sauber gemacht. Ja? Gerupft und so weiter, ja. Da ist wie deine Soße, da unter dem Tisch. Was? Da Ja, unter genau, dem ja, Tisch, genau, genau das so. sind die. Mhm. Ito yung meron si Ma'am Die Shirley hatte ich unter auch, dem- die habe ich weggerupft, die mochte ich nicht mehr. Ja, it sieht wie Lily aus bei Ja, ist uns. so eine Art Lilie, ja. Die habe ich ja auch, ne? Das ist irgendwie von einem Ahornbaum, hat sich hier ausgesetzt. Parang nalasing ako dun sa kaparin niya. Nahilo-hilo ako, guys. Sana si Ma'am Shi hindi hilo kasi magdadrive siya Isang sulyap ulit. Bago tayo umalis, magsuli si Ma'am Shi ng bote. Meron silang dito, Ito yung kanila menu dito. Hindi kayo magugutom pag pumunta kayo dito, guys. O meron silang mga burgers, drinks. So, that's our view. Ayan si Ma'am Shi. Let's go. Tschüss, Karin. Ciao. Okay. Aber sonst, wenn du mit Kindern hier hingehst und die können nicht mal ein bisschen ins Wasser. Also,
Ich den Euro. Vielleicht erstmal. Hilfe, ne? Ja, ich auch. Oh mein Gott. Ich wollte mich gerade mit dir festhalten. Ich habe jetzt ein Video. Okay. Pass auf, bitte. Oder warten wir ein bisschen im Auto. Nee, also, Erst? So sicher? ich hoffe. Bitte. Ich hoffe. Ja, kann ja nur nicht so viel sein, so ein Stückchen. Allah. Ja, wir werden sehen, ne? Alkohol pa more. Ich habe das erst nicht erwartet. Ich bin auch so. Guck mal, hier ist der Vieschener Stadtpark. Uwian na guys. Ab nach Hause. Genau, zu Felix, ne? Ja, genau. Felix wartet auf uns. So, Navi, Hintay, Menü, naghintay na yung ano ko, Felix. Ziele, Nahilo ako guys. Uy, letzte Ziele. grabe naman yan. Wiesenstraße, dann Nahilo ko sa alkohol ba? ne? Das war richtig. Genau. Arnstraße. Ja, Anstraße. So, Bismillah. Okay, fry. Oops. Takot tuloy ako. High-tech yung car ni Ma'am Shiba. Electro. Malapit na kami. Almost at home. Pupukimin. da bleibt ja doch. Namanid ako sa alcohol. Ay. Ay. Wala na yung camera ko. Natiwas na. Ich habe Deckel zugemacht wegen der Ratte. Ja. Ja. Ich will das auch machen. Ja, Ich habe jetzt Angst. Ich habe denkt da mal Ideen. besser dran, ne? Ich habe wenn es Ideen. besser Oh, ist. alles ausgefressen. Gut, Felix. Komm mal her, du. Ich habe ne? jeden Tag gewusst, ne? Weil er Ja, hat das ist diese auch gut viele hier, Haare. ne? Hast du wieder viele Haare? Guck mal, ich habe Rucksack gekauft für ihn, aber er kann nicht rein. Er kann nichts rein. Welchen Rucksack? Ja, diese Rucksack. Ich wollte eben spazieren gehen. Ach so. Ja, er will aber nichts. Er hat Angst. Dala namin guys, kaya ako hinatid ni Ma'am Shi. Maraming pagkain na padala para kay Felix. That's all for you. Tingnan si Felix. Yeah, that's all for you, Lex. Give me holy Lex. Okay guys. Ano ko yung pagkain? Awa! Kain ni Felix guys. Ha? nalasing man siguro ako guys. Oy. Isang yung maliit na buti ba ng kapirin niya. Ang strong pala, no? Hindi ko na-check kung ano yung level ng alcohol niya. Pero namanhid ako, guys. Daming binili si daddy niya na pagkain. Aray ko. So, where can I put this one? I cannot put it up there. Guys, yung padala ni Ma'am Shi na strawberry, pinili niya raw kaninang umaga. Tapos meron akong lavender at saka salbay. Binabad niya sa tubig. Meron akong lavender, fresh. Bango guys. Ang bango. Ito salbay. Ano ko to gagawin kong tito mamaya, yung ganyang dahon. Kinuha to ni Ma'am Shi sa kanyang garden. Wow. Parang amoy baka.
Ano talaga talagang ano yun? May baka. So, it smells so good. Itong salbay, isama ko na lang din. Para hindi siya malamita. Then, I'm gonna drink it later. Ito baka itanim ko to. Baka tumubo to. Not sure. So, okay. So, lagay ko na ito guys. Diyan na lang. Okay, tapos gawa tayo ng cake. Ayan guys, yung aking lavender at saka salbay. Hindi ko alam kung anong salbay sa English. Herbal yun guys. Kakasumbong ko lang kay Ma'am Shi na sinisira ni Felix toilet paper. Ayan na, sinira niya na naman.